Und wie ich es liebe, meinen Körper zu bewohnen in jeder Zelle. Es ist etwas so Intimes, was ich da zeigen darf. Die whole purpose of Deva Dasis war das, dass man wie dich wirklich kommuniziert. Im Traum vernahm ich die Worte, Du bist die Hure Gottes. Die Bezeichnung für diese Tempeltänzerinnen, die Harine oder Hore oder Hori, das heißt wir sehen hier die Wurzel des auch im deutschen vorhandenen Begriffes Hure, des Wortes Hure, der in diesem Kontext ein Ehrentitel oder jedenfalls ein Respektverdienender Titel war. Through the dance, they learned each secret of the life. You are not body, you are a soul and soul is the supreme power and supreme power is the God under the sky, we all are one.